New York hat so viel zu bieten. Eigentlich schafft man das fast alles gar nicht. Ich bin jetzt schon so lange hier und in den ganzen Jahren habe ich noch nicht alles gesehen. Aber ich habe einen Hund und ich liebe den Tompkins Square Park. Das ist ein super Hundepark. Ich glaube, das ist einer der größten Hundeparks in New York. Also das ist so ein Ort, da fühle ich mich wohl. Da habe ich so eine kleine Community. Die Highline, das ist auch super schön. Da haben sie so einen alten Railroad Track begehbar gemacht. Blue Ribbon Sushi ist super lecker. Eines meiner Lieblingsrestaurants. Kanoyama, noch ein Japaner. Dann liebe ich Café Mogador. Das ist mehr so Eastern European. New York ist so eine Schlemmermeile. Also hier findet man alles.